Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video, zu einem neuen GeoGuessr-Video. Und zwar heute machen wir Switzerland, Obwalden, Innerschweizer Kanton. Dort bin ich gefühlt eh das einzige Mal in meinem Leben gewesen, in Engelberg gehen Skifahren, scheiß Wetter gewesen. Jetzt, wir gehen rein, 2,5 Minuten pro Runde, rein da. Oh, das ist Engelberg. Nee, das ist nicht. Also jetzt, diesmal habe ich übrigens auch keine Hilfe von meinem Livestream-Chat. Also es könnte wirklich interessant kommen, wie schlecht ich eigentlich bin. Aber hier ist, ich darf eigentlich nicht gegen Appe, weil es sieht eigentlich nach einem grösseren Dörfli oder Dings aus. Und zwar, hier kann ich nichts lesen. Ich gehe nochmal zurück an den Start. Jetzt gehen wir hier nach zu Döropsi. Und dann kann man hier vielleicht sicher irgendwo das Eingangsdorf sehen. Aha! Eingangsdorfschild, Fivehead. Ah, Sarnen, das ist doch der Hauptort, oder? Sarnen, sehr, sehr schön. Okay, warte mal, Sarnen ist wo? Ja, okay, dann muss ich jetzt mal suchen. Engelberg? Ist das hier Obwalden? Obwalden? Aha, Sarnen. Sarnen, hier! Sarnen, Sarnen, gefunden, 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 gefunden. Sarnen, aha. Und jetzt sind wir hier auf einer Hauptstraße. Ich würde sagen, wir sind auf der Hauptstraße hier. Oder auf der da, würde ich sagen. Aber bin noch nicht ganz sicher, darum gehen wir nochmal zurück und suchen nochmal ein bisschen nach Hinweisen. Und zwar hier schon eine enge Rechtskurve. Eine enge Rechtskurve ist hier. Und hier schon eine enge Rechtskurve. Jetzt gehen wir hier nach noch Obschi. Ja, noch eine Minute Zeit, jetzt gehen wir hier Obschi. Und hier oben, irgendwo sollte ja Dings sein, sollte ja Bushaltestelle sein. Und hier ist tatsächlich eine Bushaltestelle. Okay, das sind wir jetzt hier auf gutem Weg. Und hier sind, warte mal, ein Haus, zwei Häuser, zweieinhalb Häuser, zweieinhalb Häuser und dann, warte mal, ein Haus, zweieinhalb Häuser, ein Haus, zwei Häuser, zweieinhalb Häuser. Wir sind genau hier. Wir sind genau hier. Ich habe noch 30 Sekunden Zeit. Ich muss gar nicht weiter. Let's go und das gibt's doch nicht, Alter. Hä? Ich hab doch die Hütte gezählt. 1, 2, 3, 4. Das geht's doch nicht, was soll das? 48 Meter, das ist natürlich nicht so viel, aber das, ja, scheiße. Oh, Mann, Alter. Okay, das da hier ist schön, schöne Umgebung, aber schon ein bisschen im Kabuff draussen, im Nirgendwo. Ich glaube, hier geht's jetzt Dorf rein. Dann fahren wir noch hier jetzt durch Nizzi, jetzt durch ab fahren wir hier. Aber hier ist irgendwie kein Dorf, oder? Ah, hier doch. Alpnachdorf, Alpnachdorf, Alpnachdorf. Wo bin ich jetzt hier? Alpnach, Alpnachdorf, Alpnachstadt. Alpnach, aha. Da sind wir nochmal hier in der Nähe. Wir sind nochmal hier in der Nähe. Das hat nämlich ähnlich ausgesehen. Hier unten ist wahrscheinlich die Stadt. Und hier ist Alpnach. Alpnachdorf. Alpnachdorf, das müsste die Straße hier sein. Sie sind auf der Straße hier. Und da oben ist Kergiswil oder so. Kergiswil. Da gehen wir nochmal zurück an die Stadt. Nochmal Start. Und hier müsste Kergiswil sein. Weil jetzt da Kergiswil ist. Schon riet. Okay, egal. Ja, gewinne ist gut. Ja, gewinne ist die absolute Fivehead. Aber dabei. Ah, hier ist Schoriet. Alpnach, Schoriet. Wir sind auf der Straße da hier. Okay. Gehen wir nochmal zurück. Hier geht's der Straße zu einem Bauernhäusli. Alp, Schoriet, Schoriet. Ich weiß nicht, wo wir sind. Hier. Ja, das muss da sein, das muss da sein. Das müsste da sein. Hier ist gerade das Bächli. Ja, wir sind hier, wir sind hier, wir sind hier, wir sind hier, wir sind hier. Wir sind genau hier. Warte mal, warte mal, warte mal, wir sind hier, genau hier. Genau hier sind wir, genau hier in der Nähe von Schoriet und Alpnachdorf. Und ich würde sagen, wir gehen rein da. 6 Meter daneben. Das ist ein bisschen komisch gesetzt, die Flagge da. Das ist nämlich nicht, das stimmt nicht. Wir sind eher hier gewesen als da. No front an der, der die Map gemacht hat, aber also hier, wir sind hier, wir sind haargenau hier. Also da könnte man nichts sagen. Clap in den Chat. Also Obwalden, das liegt mir. Obwalden, das liegt mir. Ja, okay. Irgendwo im Nirgendwo, das kann ich nie rausfinden. Nie finde ich das raus. Vielleicht sehe ich hier, was das für ein See ist da unten. Vielleicht ist hier irgendwo free. Und dann sehe ich, was das für ein See ist da unten. Und dann sehe ich vielleicht, dass hier unten gerade nochmal Stanz ist. Ja, ich glaube, also, wenn ich jetzt so würde einschätzen, würde ich sagen, hier unten ist Stanz. Da unten ist nochmal Stanz. Und wenn ich jetzt nochmal sage, da unten, ne, Stanz. Sarne, sorry, Sarne, Sarne, sorry, sorry, sorry. Dann würde ich sagen, da unten ist nochmal Sarne und wir sind irgendwo hier oben. Würde ich jetzt nochmal raten, hier oben irgendwo. Aber wo genau, kann ich natürlich nicht sagen. Hier oben oder hier oben. Das muss ich jetzt noch schnell herausfinden. Also ob ich das würde herausfinden. Schon ein bisschen abgelegen, die Route, muss ich sagen. Sehr, sehr kleines Strässchen. Ja, schwer, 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 schwer. Und holy shit, hier kann man ja wirklich mal herkommen. Was ist denn das für eine geile Aussicht? Was ist denn das für eine geile Aussicht? Holy moly. Hier ist eine Hütte. Hier ist eine Hütte. Und hier kann man vielleicht ein bisschen etwas lesen. Sarnen, ja. Sarnen, das kommt eigentlich her. Was ist hier? Langis, 30 Minuten. Langis, 30 Minuten Langis. Ich muss jetzt raten, und zwar ist hier ein bisschen eine Rechtskurve und hier geht es noch mal so ein bisschen links hingere, hingere, hingere. Ja. Schwer zum Sagen, schwer zum Sagen. Ich würde sagen, wir sind hier um. Oder noch weiter, würde ich fast sagen. Noch 30 Sekunden, 30 Sekunden. Wir sind weiter oben, wir sind hier. Wir sind hier um. Irgendwo hier. Würde ich sagen, keine Ahnung, das ist schwer. Sehr, sehr schwer. Let's go. 4,6 Kilometer daneben, das geht's doch nicht! Ich dachte, ich sei hure näher, ich dachte, ich sei hure gut. Aber seht mal das Wägli hier! Wie? Ja, nein, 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 nein. Ah, shit. So dumm. Oha, wer ist hier am Start? Hier ist gerade. Hä? Ist doch eine Person gerade am Start gewesen? Nonne vom Dorf ist um. Und im nächsten Frame ist immer noch hier. Moin, was geht? Also, was ist hier in der Nähe? Flüeli Ranft, da kommt doch der Bruder Klaus her. Der Bruder Klaus. Und jetzt, nächster Frame. Ist weg. Wo ist sie jetzt her? Wo ist sie her? Wo ist die Nonne her? Und hier ist sie nochmal da. Wo ist die Nonne her? Hier ist die Nonne. Also, warte mal. Flüeli Ranft. Sachseln. Flüeli Ranft ist sehr, sehr nah. Wo ist Flüeli Ranft schon nochmal? Wo ist die Flüeli Ranft schon nochmal? Ich hab's vergessen. Lungere. Engelberg. Flüeli Ranft, das weiß ich jetzt nicht mehr. Scheiße. Okay, jetzt muss ich mich schämen. Jetzt muss ich mich schämen. Irgendwo zu der Ropschi. Irgendwo dort, aber ich weiß nicht wo. Ich weiß nicht wo. Shit. Jetzt bin ich aufgeschmissen. Flüeli Ranft, Flüeli Ranft. Wo ist das schon nochmal? Nein! The fuck? Ich hätte jetzt auch mit Chatten normal. Ey. Nee, jetzt kann ich. Doch! Ich kann noch weiterspielen. Warte schnell, warte schnell. Chat, Chat, Chat. Wo ist Flüeli Ranft? Wo ist Flüeli Ranft? Oder kann ich weiterspielen oder kann ich nicht weiterspielen? Ich hoffe es. Flüeli Ranft. Wichtig, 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 wichtig. Flüeli Ranft. Wo ist Flüeli Ranft? Weiss das jemand gerade? Nur schnell, nur kurz einen Tipp geben. Chat, ich brauche Sachseln. Doch bei Sachseln irgendwo. Da ist der Ruf. Der Ruf, ja, bei Sachseln. St. Niklausen. Nee, doch, bei Sachseln, oder? Habe ich gemeint. Bei Sachseln, Flüelistraße. Flüeli Ranft. Untere Ranftkapelle, Flüeli Ranft. Hier, hier, hier. Ich hasse. Ich hasse. Ich hasse, ich hasse, ich hasse, ich hasse. Aber wo sind wir hier genau? Puh, die hure Nonne macht mir ein bisschen Angst. Die macht mir ein bisschen Angst. Okay, wir raten jetzt halt, wir raten jetzt halt. Flüeli Ranft. 10 Minuten Flüeli Ranft, Fußweg. Ich sage mal die Richtung. Flüeli Ranft ist nämlich, warte mal, warte mal, warte mal, warte mal Start. Flüeli Ranft ist nämlich eine Minute Zeit. Flüeli Ranft ist nämlich in die Richtung und das ist Osten ungefähr. Ja, das müsste hier ungefähr am Nord sein. Wir sind ganz auf entspannt, wir sind hier. Wir sind hier. Komm, let's go, baby! 700 Meter daneben. Okay, mit dem kann ich leben, mit dem kann ich leben, mit dem kann ich wirklich leben. Letzte Runde. Wir sind noch oben. Ich glaube es nicht. Oha, Coiffeur, Design for Hair. Damen, Herren, super. Da kann ich meinen ersten Haircut gönnen. Wir sind am Gleis. Wir sind am Gleis. Wichtig, wichtig. Dillier, Dillier, oho, was ist das? Dillier, okay. Kompetenz in Abdichtung, aha, gut, Abdichtung, ja moin. Was war Dillier? Nochmal Dillier? Die hier ist Monopol oder was? Was ist hier los? Hier die Richtung kann man nicht weiter. Ja, mal, wie sie hier in dem Haus einfahrt von den Leuten. Ja, nee, okay, das wird nicht eine gute Runde. Da in die Richtung kann ich nicht einmal gehen. Shit. Nicht gut. Wo kann ich denn gehen? Wo kann ich denn hergehen? Ist das Sarnen? Okay, das ist das Sarnen. Könnte gut sein. Sarnen. Ich würde nämlich auch schätzen auf Sarnen. Hallo? Nein! Doch, hier. Autosiedler. Autosiedler. Hier, vielleicht steht hier beim Didier Wirsch. Wieso steht hier niemand drauf? Sarnen. Didier Wirsch Sarnen. Ich gehe auf Sarnen. Wo ist die Zugverbindung? Zugverbindung, Zugverbindung. Zug ist hier. Zug ist hier. Dillier. Dillier. Ich würde sagen, wir sind eher hier hinten am Ort. Lidl, Lidl. Narin, Gewürze. Da sind wir der Tür. Da sind wir der Tür. Da war das Haus gewesen. Und hier Bier. So, noch 30 Sekunden, 30 Sekunden noch. Und ist hier die Aercheri Straße. Hier ist es Spar. Spar, oder? Okay, noch 10 Sekunden. Puh, schwer. Our Power Motorcycle. Ich würde mal sagen, hier provisorisch. Was ist hier hinten? AXA Winterthur. Jesus Gott, ich weiß es nicht. Ich gehe mal hier. Ich gehe mal hier. Ich hoffe, wir sind hier. 193 Meter daneben. Das geht's doch nicht. Ich bin aber auf der richtigen Straße gewesen. Ich bin auf der richtigen Straße gewesen, aber ein bisschen falsch. Ja, nein. Mann, Mann, Mann. Aber hey, okay. Obwalden, muss ich sagen, nicht schlecht, außer der da hier. Aber alles ist um Sarnen gewesen. Es gibt im Kanton Obwalden, muss man auch ganz ehrlich sagen, es geht nichts anderes als der Bruder Klaus und Sarnen und vielleicht noch Engelberg. Mehr geht's nicht. Obwalden hat schon nichts zu bieten, ganz ehrlich. Das wäre jetzt der Kanton Obwalden gewesen. Wenn ihr noch ein nächster Kanton wollt, wenn euer Kanton noch nicht dran gekommen ist, unten in der Beschreibung ist eine Playlist mit allen Kantonen. Wenn euer Kanton noch nicht dran gekommen ist, dann schreibt es mal doch unten in den Kommentar, welcher Kanton als nächstes soll dran kommen. Und Chat, ich habe hier gerade gesehen, Maelo Romani, aha. Oha, auf dem dritten... Ah nein. Okay, ja, okay, scheiß drauf, ich bin nicht auf dem... Ja, ich bin jetzt nicht auf einer guten Platzierung, aber dabei gar nicht. Huch. Ja. Mein Lost. Hey, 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 hey. Das gibt's doch nicht daheim.